Damit herzlich willkommen zurück auf unserem Zweitkanal Big M TV und einer neuen Folge. Und ich sag mal, dem vorigen Ende unserer Hamburg-Saga. Und ihr könnt es im Hintergrund sehen, wir sind bei keinem geringerem Laden als in der Europapassage bei Hobbs Burger. Hobbs Hut auf Burger. Ich glaube, wenn ihr diesen Kanal verfolgt und vielleicht auch den ein oder anderen noch auf YouTube, was so die Food-Szene angeht, dann wisst ihr, dass zum Beispiel der bekannte Holle schon hier war, Undercover sogar dem Ganzen eine 9,5 gegeben hat, soweit ich mich richtig erinnere. Vor ein paar Wochen waren bekannte Influencer wie zum Beispiel Ada Sachi oder auch Abu Goku zusammen hier, haben das Ganze für mehr als nur gut befunden. Und das hat natürlich auch mich dazu angetrieben, im Rahmen unserer Hamburg-Food-Saga das Ganze natürlich mitzunehmen, weil es aktuell wohl der angesagteste Burger mindestens in Hamburg, wenn nicht sogar ganz Deutschland ist. Und das gilt es heute auch hier zu testen auf diesem Kanal. Ich wünsche euch viel Spaß und den ersten Eindrücken von Hobbs Hut auf Burger. Hobbs Hut auf Burger mit 2 Standorten, einmal in Hamburg Europapassage. Hier seht ihr so ein bisschen die ersten Eindrücke, das Ganze in dem Einkaufszentrum gelegen. Aber auch in Stuttgart gibt es das Ganze für alle in Süddeutschland. Und dementsprechend schauen wir uns mal an, wer alle schon da war. Eben bereits erwähnt, Holle TV, Ivanio und Fitness Oscar sowie Abu Goku. Und was auch ganz cool ist, dass man hier so eine Art Leinwand hat mit den Videos von den Influencern, die schon da waren. Aber wir kommen natürlich jetzt mit der Zubereitung. Ihr seht, schön auf dem Lavasteingrill, auch mittlerweile selten. Und dann die Smash Burger, aber mit den jetzigen Eindrücken und den richtig, richtig geilen Vorbereitungen lasse ich euch noch einmal alleine. Wir kommen zum schönsten Teil des ganzen Videos und das ist natürlich das Tasting. Ihr habt die Eindrücke gesehen, also ich muss schon ehrlich sagen, das verspricht sehr viel. Ne? Ich habe gerade gefahren, man hat so einen Lavasteingrill, wo man natürlich den, ich sag mal, Classic Burger präsentiert und auch drauf, ich sag mal, nicht Smash, das ist halt der Unterschied, sondern wirklich als Classic Burger. Und dann hat man mittlerweile, weil ich sag mal, alt Trending, auch mittlerweile 2 Smash Burger und das ist der sogenannte Smash Cheeseburger in ich sag mal, Small und Regular und dann gibt es den sogenannten Smash Chili Cheese und den haben wir jetzt genau hier. American Cheese, Jalapenos, dann natürlich richtig, richtig kross und hoffentlich noch saftiges Fleisch, Zwiebeln und Essiggurken. Ich bin echt gespannt. Ne? Also das Bun fühlt sich schon richtig, richtig weich an, genauso wie es vom Smash Burger sein soll. Ich würde sagen, bevor das zu kalt wird, ist das das Erste, was wir testen, denn ich glaube, danach kommen wir zu dem, wofür das Ganze steht und das sind tatsächlich mal die Classic Burger. Aber auch die Smash Burger sollen ganz geil sein. Ich würde sagen, rein geht's in Hobbs Hut auf Burger. Wahnsinn. Richtig, richtig geiler Smash Burger. Ich muss sagen, ich habe lang nicht mehr so ein krosses und gleichzeitig richtig gesmashed, noch frisches, saftiges Fleisch gegessen. Schaut euch mal hier die Kruste an. Es ist wirklich richtig, richtig kross. Also ich glaube, wenn ich mich nicht ganz irre, ist es, ich meine, Geschmack vergeht immer so ein bisschen die Erinnerung, aber wirklich würde ich jetzt sagen, das krosseste, sage ich mal, Fleisch, was ich im Rahmen des Smashburgers hatte, das Brötchen unnormal weich, ist meiner Meinung nach kein Martinsband, trotzdem kommt man sehr nah daran dran und ich muss sagen, das ist trotzdem unnormal saftig gleichzeitig, unnormal schmeckt es gut. Auch die Essiggurken, die haben was, erinnert mich so ein bisschen, ich sag mal, was Gurke angeht, so, und das meine ich gar nicht abwertend, sondern im positiven Sinne, so ein bisschen an McDonald's, der Gedanke kommt direkt daran, aber die Essiggurken heben sich davon so krass ab, ne, super frisch, ne. Das Fleisch, wie jetzt auch gleich zum nächsten Burger, wird tagtäglich hier frisch gemacht, also die machen es komplett von vorn bis hinten komplett selber. Ich habe gehört, hier gehen, und jetzt haltet euch fest, über 1000 Burger am Tag weg. Um das mal in Verhältnis zu setzen, wer, ich sag mal in Anführungsstrichen, guten Burgerladen führt und sag mal so 2000 Burger pro Woche über die Laden-Takeout, dann ist es schon wirklich gut. Über 1000 pro Tag an einem Wochenende und auch in der Woche, das ist Next Level, Leute. Ich würde sagen, bevor wir aber zu lange quatschen und ich sag mal wahrscheinlich in Anführungsstrichen vielleicht sogar der noch bessere oder bekanntere Burger zu kalt wird. Oh Leute, es fühlt sich schon, ich wollte gerade sagen, testen wir den. Insgesamt gibt es mit dem, ich sag mal mit der Veggie-Variante 7 Grilled Burger.
ihr wisst, viele, die den Kanal verfolgen oder auch den Hauptkanal, checkt den ganz gerne mal ab, linke ich euch hier ein. Die 7 ist unsere Glückszahl, meine Glückszahl und gehört auf diesen Kanal mit dazu. Das heißt, es kann nur gut sein. Wir haben jetzt hier, ich sag mal, den Italian Club. Ne? Das Besondere an dem, diese Homemade Basilikum Tomatencreme und der Hamburger halt mit Parmigiano. Ich glaube, es war so richtig ausgesprochen. Ich glaube, ihr wisst, was ich meine. Aber es sieht hoffentlich nicht nur geil aus, es fühlt sich nicht nur hoffentlich geil an, ich hoffe, es schmeckt auch genauso. Rein da. Kein Scheiß, Leute. Es hält, was es verspricht. Also, das ist ja der Wahnsinn. Durch, ich sag mal hier, diese wirklich krasse Tomaten-Basilikum-Creme, ne, hat das, also wirklich, mir kommt, als ist es wirklich so ein italienischer Gedanke im Kopf, so, ne, weil es hat natürlich diesen krassen Tomatengeschmack, was unnormal frisch schmeckt. Und dann dieses Fleisch dazu, ne? Also das ist so saftig, man sieht's nicht gesmashed, mal was ganz anderes, ne? Aber man sieht richtig, wie saftig das ist. Dann, wie gesagt, hier schön oben auch noch mit der Creme. Auch hier, wenn ich mich nicht irre, sind so ein paar Essiggurken mit dabei. Oh, schmeckt absolut wahnsinnig. Auch das Brötchen, ne? Komplett wieder weich. Es hält, was es verspricht. Also absolut wahnsinniger Burger. Ich muss euch ehrlicherweise sagen, der haut mich weg und der toppt nochmal alles. Ne? Also dieser Classic Burger ist dann wirklich das, worauf es hier nochmal so aussticht. Und ich glaube, deswegen ist es vielleicht nicht nur der beste Burgerladen Hamburgs aktuell, sondern vielleicht wirklich Deutschlands, weil man es wirklich geschafft hat, Smash und den Classic Burger auf Endlevel zu setzen. Wir probieren aber jetzt noch die Fries. Auch die gibt es ja noch hier. Auch die schmecken gut, gibt's nichts, ne? Also sind jetzt nicht die besten Fries, die ich jemals gegessen habe, aber die kommen schon sehr nah an auch Endlevel ran. Das ist wirklich so, ne? Weil die sind richtig dick, ne? Also wirklich richtig dick geschnitten, richtig kross auch dazu. Also das kommt schon wirklich, wo ich sage, das ist oftmals mittlerweile nur noch bei Süßkartoffelpommes so, weil vieles verhauen, sage ich mal. Aber die sind kross, die schmecken gut, auch die Pommes. Top, also wirklich top, ne? Was das Ganze wohl hier auch noch ausmacht, und das schmeckt natürlich in Kombination mit dem Burger, das kann ich mir auch vorstellen, nochmal hier so draufklatschen, hausgemachter Krautsalat. Darüber nochmal so ein bisschen sage ich mal, ne? Auch jeden Tag frisch, damit wir unten nochmal schön so ein bisschen an die Sahne kommen. Leute, absolut geil. Also auch der Krautsalat tipptopp. Dann haben wir noch 2 verschiedene Soßen hier. Ich glaube, so eine hausgemachte Soße, ob es jetzt geheim ist, weiß ich gerade gar nicht. Relativ geruchsneutral, muss ich tatsächlich sagen. Gehen wir da so mit der ersten Pommes rein. Hat jetzt eher, ich sag mal in Anführungsstrichen, so einen Mayo-Charakter. Und dann gehen wir tatsächlich noch in die letzte rein. Das ist noch eine andere. Ich glaube, das ist wie so eine Art Ranch Dressing, wenn ich mich nicht irre. Oh ja, das ist wirklich so eine Art Ranch Dressing, weil man riecht meiner Meinung nach halt so einen Käsegeschmack, ne? Auch da nehmen wir mal was ordentlich drauf. Ist wirklich so, ich würde schon fast sagen, das geht in so eine Art Frischkäse-Richtung vom Geschmack her, aber passt auch zu den Pommes perfekt, ne? Ich kann mir halt wirklich vorstellen, jetzt auch so die Burger so richtig geil mit diesen Dips nochmal so rein zu tunken, ne? Gar keine Käsesoße, muss auch jetzt hier mal gar nicht sein, aber so schön, ich sag mal, mit dem Krautsalat würde ich mir noch so da drauf von die Soße, ich sag mal, wie ich es immer gerne auf dem Kanal sage, so richtig dreckig werden. Und genau das ist hier mit einem richtig geilen Geschmack. Dazu lasse ich mir jetzt den Cola Zero gut gehen, und dann hören wir uns. Schreibt mal in die Kommentare, ich glaube, ne? Ist noch ein bisschen, noch ein bisschen, ich weiß es gerade nicht. Auf jeden Fall lasse ich mir gut gehen, Cola Zero dazu. Wir hören uns gleich nochmal. Kommen wir zu einem kleinen Abschlussfeedback. Also, was soll ich euch sagen? Das kommt an eine 10 von 10 für mich schon ran, ne? Weil ich sage mal, oder bei mir ist immer so, was will man dann noch besser machen, ne? Und ich muss euch wirklich sagen, das Brot war super soft, genauso ist, also es ist ja auch alles Geschmackssache, aber genauso stelle ich es mir vor, sei es jetzt bei dem Classic Burger, der jetzt wie gesagt auf dem Lavasteingrill halt gemacht wird, oder jetzt auch bei dem Smash Burger, hat perfekt gepasst. Das Fleisch, Smash Burger, super kross, ne? Trotzdem richtig schön saftig. Bei dem anderen brauchen wir gar nicht überreden, besser geht's nicht vom Fleisch her, sage ich ganz ehrlich. Und dann halt noch diese Frische von den Zutaten, die Pommes, ja gut, da gibt es vielleicht welche, die besser sind, aber die come on so ungefähr, ne? Also das ist dann 9,5, 9,7, 9,8, was weiß ich so, rund mal auf 10 so ungefähr, ne? Also wirklich, Leute, wenn ihr in Hamburg seid, dann
kommt hier vorbei, ihr werdet es nicht bereuen. Meine ich ganz ehrlich, ihr wisst, da bin ich mal sehr ehrlich und authentisch und wenn es nicht schmeckt, dann sage ich das auch. Ne, wie zuletzt, ich sag mal, bei einem neuen Pastrami-Sandwich, schaut einfach die Videos durch, ich will jetzt auch keinen fronten oder so. Habe ich ja auch alles gemacht, abonniert gerne den Kanal, dann verpasst ihr das noch nicht mehr. Glocke aktivieren und gerne liken das Video schon mal. Und da, wie gesagt, da bin ich einfach ehrlich authentisch und wenn ihr hier hinkommt, ihr bereut es nicht. Ich habe erfahren, hier kommen Leute eigentlich mittlerweile tagtäglich hin, weil es denen so gut schmeckt und ich sag mal auch immer wieder einen anderen Burger nehmen. Ne? Wie gesagt, 7 alleine von dem, wenn man Veggie mit reinnimmt, von den normalen. Smash 2 Stück, unterschiedliche Größen, ne? Mal mehr, größere Hunger. Also auch hier, da hätte ich mal richtig Bock auf so eine Challenge. Vielleicht machen wir das beim nächsten Standort in Hamburg. Da sind jetzt 1 oder 2 Spots mit dabei. Checkt auch gerne das vorige Video ab, da haben wir auch was gemacht. Da konnte ich mir auch eine geile Challenge auf unserem Hauptkanal vorstellen. Ja, was soll ich euch sagen? Es hat rundum geschmeckt. Die Hamburg-Saga ist damit jetzt erstmal beendet, aber die nächste Staffel wird auf jeden Fall kommen. Wir haben jetzt hier viele Foodspots getestet. Wie gesagt, checkt das Ganze gerne ab. Auch eine epische Food-Challenge auf unserem Hauptkanal. Und da würde ich sagen, wenn ihr mit Liebe ein Like da lassen habt, ein Abo und auch natürlich Hops, Hood of Burger hier einmal abchecken. All das gemacht hat, würde ich mich freuen, wenn wir uns nächstes Mal wiedersehen. Auf dem Kanal, hier auf unserem Zweitkanal bei Big M TV oder unserem Hauptkanal Big M. Macht's gut, bis dann, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.